Grüß eich, leewe Leit, do is widder eier Mister Reaper. Weiter geht's mit der neie Runden Counter-Strike GO. Klassisch widder dabei der Waschbär, der Kiste und der Presto. Ich hab noch gar nicht Hallo gesagt. Ja, du, das lass ma jetzt aus. I go B. I go A long. Jetzt muss ich eich nur schnell ingame nochmal muten da. Eins, zwei, drei, vier. So, und auf geht's. Ich geh wieder long, Jungs. Da is zu zweit long. Oh, kommen die auf long? Long, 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 long. Ja. Ich muss da weg, ich hab 2 HP. One is blue box. Short, three, three in short, bomb is short. Alter, long, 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 long. Long und kurz. Schee, der hat gefressen. Ich komm jetzt long. Ah, ja, ich bin unten mit 15 HP. Kurz. Letzter is auf A-Spot, A-Spot. Schee. Jawohl, super. Der Taffa. Nice. So, na kaufen ma mal gscheit ei. Pro 90, wie immer nicht. Nein, ich mach FAMAS. Öha. Ich geh wieder long. Kurz. Nein, kleines Kind. Keiner. Long is sauber. B, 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 B. Oh, Kiste. Oh! Alter Schwede, der Headshot-Kiste. Is der Blödel. Ja. Die suchen schon. Ah, am T-Spawn. Oben, oben, T-Spawn, T-Spawn. Ja, raus auf. Aber ich sag's dir, bevor er mich killt, kill ihn. Er ist oben links, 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 links. Jawohl. War das ein Ace, oder? Ja, war Ace. Saugeil. Brutal. Das mit der Dreckswaffe. Ja, aber ich glaub, die HE, die hat voll reingehauen. Ah, das ist für den Kiste normal, dass er in der zweiten Runde ein Ace macht. Ja, richtig. Standard. Ja, Leit, ich glaub, ihr merkt's, wir haben trainiert in der Zwischenzeit. Alle außer ich. Drum sind wir so schlecht und der Kiste so gut. Der spielt einfach nach Gefühl. Hat irgendwer mit, ja? Ich kann mitten runtergehen. Ah, long war Flash. Kurz kommt was, passt auf. Und Suicide war einer. Boah, outside long, outside long. Zwei Leit. Da waren zwei Waschbär, also einer is noch draußen. Was, ja. Kurz is wieder down. Gut. Steps, Catwalk, glaub ich. Die schaut ja cool aus, die NPC, musst du den auslassen. Ja, da hab ich aber Kisten vorher aufgemacht mit der alten. Gesagt, sie soll drucken, vielleicht hat sie mehr Muscle, weil ich auf ein Messer gehofft hab, aber leider is halt nur die geworden. Boah. Aber die find ich auch cool. Ich hätt fast auf euch geschossen jetzt wieder einmal. Ja, sind die jetzt über T-Spawn B, oder? Die sind auf B, wenn. Long kann nicht sein. Sagst du? Wahrscheinlich is er schon auf A-Spot drauf. Tunnels is einer drin, kommt lower. Dann der zweite is auch noch Tunnels. Schön. Haben die da irgendwas Vernünftiges? Nein, haben sie nicht. Aber die is echt cool, die NPC, die gefällt mir auch. Ja, die schaut gut aus. Schmankerl. Wirf mal her. Wirf mal her. Ich hab aber auf lang. Ich triff halt irgendwie gar nix. Aber mei. Sure. Wie witziger. So. So, jetzt können sie kaufen, Burschen, also aufpassen. Ja, ich hab auch gekauft und wie? Nein, ich mein, die haben jetzt kaufen. Okay. Der Waschbär pusht wieder. Mitte is noch sauber, so wie's ausschaut. Wow! Ich switch mal auf Mitte. Okay, dann hau ich da ab. Jo. Da hab ich noch was kurz durch, is Flo. Ich probier's, ja. Is was durch. Waschbär nicht pushen. Nein, ich bin jetzt safe. Gut. Na, kurz tut sich gar nix. Okay. Seelenruhig. Long Steps. Suicide is einer. Long. Suicide down. Ich hab alle nur kurz im Blick. Okay. Outside Double Doors müssen die sein, glaub ich. Irgendwo bei Catwalk. Boah, Mitte is einer, Top Mid, ich hab ihn angehittet, der is low HP. Suicide und Top Mid. T-Spawn geht rüber auf B. Oh, kurz. Kurz. Der down? Ja, kurz is down. Der is rüber auf B gegangen. Und einer war noch Suicide. Smoke Mitte, ich sieh nix. Au, au, au. Ist immer noch Upper Mid, Upper Mid. Hat er die auch gehabt? Upper Mid, ja. Da links ist er. B kann jetzt auch einer kommen, Reaper, gell, pass auf. Ja, ich weiß schon, dass der B ist. Letzter war Mid, Top Mid irgendwo rechts. Ah, der ist links. Da ist er, ja, super, super. Der hat sich ja direkt angeboten. Ja, ja, war ein Geschenk. Ja, wirklich. Der hat gewartet. Der wollt nimmer. Ich darf wahrscheinlich kein Autosniper kaufen, ja, ja. Kunst. Aber ich tät dir dann gerne eine virtuelle Knackwatschen geben. Darf ich wenigstens Long durchrushen? Na. Nein, das bringt ja gleich gar nix. Siehst? Ich hab sie abgelenkt. Ich glaub, die kommen kurz, oder hat wer kurz? Ich hab kurz, ich hab kurz. Okay, ich darf nicht rushen, da schau. Ja, siehst, jetzt machst du den Kill. Das ganze Team hätt ich schon hingemacht, allein. Kurz ist immer noch. Siehst, Zocker, ich darf nicht rushen. Hallo. Na. Jetzt bist du raus. Ah, einer ist lower. Lower. Top rechts. Gelb rechts. Ich hab lower. An der Wand rechts. Boah. Schaust du da auf mich, Presto, oder ist das nur zur Gaudi? Lauf aus. Ich glaub, da ist einer ab. Jawohl. Ah, einer ist nur lower. Ja. Naja, hat auch funktioniert. Gut, läuft doch wie am Schlürchen. Ach so, Auszeit. So, Überbrückungsmusik. Dö, dö, dö. Ach ja. Super Mario. Dim, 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 dum, dö, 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 dum, bum, bum. Ostion. Und sonst so, schau einfach mal in die Runde. Der Tapfer da, der ist auch nicht schlecht, gell? Der weiß auf jeden Fall, was er tut. Ja. Oh, Presto, seit mir du es gesagt hast mit der P250, zock ich die auch richtig gern. Geil, gell? Ja. Die ja, läuft. Ja, brutal. Aber die Muni ist halt echt ein Problem, also dass du da so wenig Muni hast. Ja, da hast wenig Schuss, aber auf der kurzen ist das auch bei Rüstung, ist das ein One-Shot im Schädel. Ja. Auf der kurzen Distanz. Weiter weg brauchst du halt dann doch zwei. Du hast jetzt echt so einen Schlüssel gehabt für 2,50 €. Ja, ich hab's ja schon gehabt, das Ding. Also ich hab ihn nicht mit meinem Geld gekauft, sondern das hab ich wegen die ganzen Skins, was ich irgendwann mal verkauft hab, hab ich ihn schon gehabt. Ah ja. Selber kaufen wir das nicht. Okay. Bis kurz was durch? Ja, Long ist sauber. Mitte ist einer. Kiste. Boah, Human, Human. Mitte ist einer. Hui. Okay. Wo? Mitte. Nein, nein, der, wo den gekillt hat. Ja, sag's schneller. Ja, ich hab's später gesehen. Auf B drauf, oder? Bombe ist down, Mitte. Oh, B, Tunnels. Oh. Oh. Ah, vorsichtig, vorsichtig, der ist in die Kata drin. Ja, das denke ich mir, weil du da gestorben bist. Nein! Nice. P250, mein Friend. Wollte ich schon wieder Messer. Mi? Von mir ein Autosniper droppen. Kennen tu ich schon, aber ich hab Angst, dass wir jetzt verlieren. Bei dem, wenn wir verlieren, dann. Dann schaut's richtig schlecht aus. Schmeißt mal die geile Smoke. Ja, passt. Jo, liegt. Wunderbar. Das ist anscheinend was, ich geh weg von Mitte, gell? T-Spawn war einer. Presto, du bist kurz, oder? Boah, aber der BS. Ja. Ich hab a AWP gefunden, aber was ist das noch? Einer ist noch in die Tunnels drin. Ja, ich komm. Terran Spawn hat er geschrieben, Terran Spawn. Wo ist denn der? Links oder rechts? Rechts war er. Rechts. Na ja, so geht's auch. Scheiße, wieso bin ich jetzt hinten umgegangen? Ach, da noch was. Na, der hat auch genug Kohle. Autosniper hätt ich, okay. Echt jetzt? Der ist voll auf der Autosniper, gell? 7-0, das gibt's ja net. Ja. Mitte ist Smoke. Kann's kurz werden. Ja. Also long is nix, Waschbär, peek mal nei. Ja. Xbox ist einer und kurz ist zugesmoked. Ich rotier auf kurz, also Presto, du kannst dann zurückgehen. Aber ich komm Mitte nimmer schauen. Komm zurück. Komm zurück. Oder so. Ja. Nein! Cat, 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 der kommt jetzt. Oha. Nice. Oh, lass mir halt auch mal was übrig. Der Assist, glaub ich. Sieht man net. Das ist, wenn man so lange Namen hat, gell? Ja, der Wild Wolf, der ist schon weg. Der hat geleavt, der hat keinen Bock mehr. Haben wir mal wieder zerstört, würd ich sagen. Oh, einer hat AWP. Oh ja, endlich mal Herausforderung. B ist Flash. Oh fuck, oh fuck, da ist AWP draußen. Na, komm zurück. Schießt einer auf mich. Auf mich schießt einer. Da ist was. Der steht links. Jetzt steht er nirgends mehr. War das der AWP? Echt jetzt? Ja, ja. Waschbär, wart, wart, da ist noch einer draus. Ja, ich merk's grad, da fliegt eine Granate. Zwei draus, einer kommt. Einer gepusht, jawohl. Noch einer. Helf euch, ich helf euch. Die Bombe ist down. Outside. Mit die Leute nach, wenn der Gegner kommt. Ja, genau. Hast du das gesehen jetzt? Ja. Ganz gechillt hockt er da im Eck. Oh, ich lad jetzt erst mal nach. Weil's so schön ist. Oh, jetzt ist er wieder da, der Wild Wolf. Hat er doch noch Bock gehabt. Ja. Wahrscheinlich hat er sich gedacht. Ist immer so geil. So, Achtung, es kommt wieder mein berühmt-berüchtigter Waschbär-Rush. Oh, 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 lang, lang wird's. Jungs, lang wird's. Wie viel? Ja, einige. Kurzes Decoy. Waschbär, geh zurück, ich hab lang. Geh zurück. Der kommt aber gleich hinter mir, gell? Ja, glaub ich. Kurz war was. Lang ist immer noch. Kurz ist down. Boah! Leckst du mich am. Lang ist immer noch was. Ich hab so Lust, was umzulegen. Aber ich geh zurück, ich hab nur noch 16 AP. Ich hab 13, das reicht. Okay. Das reicht. Wo du das sagst. Kurz hat keiner mehr, oder? Ja. Mitte, aber Bombe ist down. Okay. Was sagt er? Wer? Bombe ist down, schau mal, wie schön, dass der auf die Xbox drauf lockt. Bei mir liegt er unten. Ich hab ihn gefunden. Ich hab ihn gefunden. Wo? Ah, vorsichtig, vorsichtig. Wo denn? Wenn du ihn killst, dann nimmt er AWP mit, Kiste. Der ist outside B, der schaut auf den T-Spawn mit der AWP. Ah, der schießt euch aber zusammen in der Backups, gell? Ach, den hol ich mir. Flash. Eins, zwei, drei. So, der Kopf, der Hammi. Ich seh nix. Na, jetzt wahrscheinlich ist er Mitte. Mitte. Oh ja, Mitte ist er. Boah! Ach du Schande, Mitte mit der AWP. Er spielt's auf Zeit. Safe die AWP. Ja, Mitte war er. Outside da, beim CT-Spawn in der Nähe. Ach so, ich dacht, der war auf zur Bomben gekommen, das ist ja voll langweilig. Boah, das war jetzt ein ganzer Schluck Rum. Ich hätt AWP zum Verschenken. Ah, Autosniper hätt ich gern brauchen, bitte. Ja, dann nimmst du AK. Die kannst du in der 14er Runden kaufen. Hat mir jetzt keiner was gedroppt, oder was meinst du? Du hast 5000. Warzone. Die Smoke, bitte hüpfen. 10:0. Kurz. Sagenhaft. Kurz. Der nicht. Der nicht. Der hat's nicht geschafft. Nochmal einer, oder was? Das war der erste. Der andere ist gleich umdreht, wie er gesehen hat, dass der jetzt, ja, jetzt ist kurz zugesmoked, sieht nix mehr. Ja. Boah. Brutal. Da ist nix los, hä? Pushst du schon wieder, Waschbär? Na. Nein, vielleicht. Und verreckt am T-Spawn. Vielleicht. Oh, Flo, schaust du nicht kurz? Der war unten. Der war rechts, rechts war er irgendwo. Ich hab den nicht gesehen. Ich hab versucht, Lower zum schauen, aber. Ja, da war er, glaub ich. Lower oder Xbox, irgendwie sowas. Könnt noch einer. Oh, Mitte kommen's. Nein, Mist. Boah, lang, lang, lang. Der letzte. Ach so. Vorletzte. Vorletzte lang. Oh, on Spot. Das war schlecht. Mit wem schau ich jetzt eigentlich zu? Am Kiste oder am? Ich schau am Kiste zu. Ja, am Kiste zu, der macht sicher gleich wieder irgendwas Cooles. Ja. Ja, schön aufpasst. Der hat einen Wallhack. Oder? Jetzt, no scope. Pit ist er. Pit. Ui, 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 rechte Seite. Oh. Was macht denn der andere? Ja, vor allem er rusht nicht, jetzt müsst er laufen. Schön. Hurry. Oh, das geht sich nicht mehr aus. Nein. Ja. Ah, tougher, my friend, what are you doing? Ah, very nice, my friend. Oder nur, ja, aber hat er gesaved, gut. Oh, die erste Runden. Ma, 10:1. Surrender ma. Jetzt würd ich sagen, Surrender. Comeback is real. Komm, jetzt einer was droppen mit 2500, bitte. Ja, kriegst du M4. Sponsored by Kiste. Danke. Yes. Yes. Hat zwar nicht aus, ja, das ist okay. Yes. Na, geht einer, muss einer von euch zwei kurz gehen. Ja, Waschbär, oder? Gut. Ja, ich geh kurz. Warum switcht du jetzt? Immer wenn's funktioniert. Weil ich jetzt auf kurz rush. Achso, du meinst ihn? Oh, lang. Mei, oh mei. Jetzt komm ich so lang. Ah. Ich hab gewusst, dass ich nicht da bin. Wahrscheinlich. Irgendwie ist das, sieht man eigentlich, wenn man da in der Pit drin steht, die Fieß bei der Blue Box unten drunter? Ja. Sicher? Ja, also Mitte ist immer noch clear. Long ist auch sauber. Geh mal hin. Ha? Hey, geh mal her. Geh her. Ha? Was? Hier, hier. Oh, nein! Das war keine gute Idee, das war keine gute Idee. Wo? Einer ist im Lower. Ja, der Waschbär steht schon auf kurz, braucht's nicht alle. Super. Ich wollt mich auf die Box auf kurz aufhocken. Die Nade war drin, die Nade war drin. Boah, ja, zwei auf Kopf drauf. 92, Mann. Kommt der auf kurz durch? Der ist jetzt, ja genau. Der trifft. Schade. Das hab ich mir gedacht. War da nicht einer Mitte? Mitte? Boah, merci. Ich glaub, da ist nur einer. Auf, Reaper. Ja, der ist auf kurz. Wetten, der rusht durch. Wetten, der will durchlaufen. Nein! Uhuhuhu. Smoke durch. Bist du irre. Ha. Kurz angemacht. Jawohl. Der andere hat einen Flick außer. Ach ja. So, andere am Waschbär was droppen. Ja, was brauchst denn, waschiger Bär? Wart, Waschbär. Da, ich hab schon was. Danke. Du hast eigentlich doch kein Geld, komisch. Wahrscheinlich muss ich mich halt selber auf Overwatch anschauen. Und mich selber bannen. Ja, jetzt bin ich spät auf B. B is Flash. Ja, B san drei drauf, vier drauf. Alle B, alle B. Alle B. Gut. Kemmer hin. Sicher? Ja, fünf. Einer is T-Spawn, oder? Na. Einer Car, einer is rübergehupft zu Car. So, Jungs, jetzt müssen wir was machen. Stellt euch auf. Net pushen, net pushen. Ah ja, is der Lilane. Müssen. Seid ihr in Aufstellung? Hilfe, Hilfe, Hilfe! Alter, helf mir du! Boah. Car, Car hinten. Letzter. Ich hol den hinterm Auto. 76 hab ich ihm gegeben. Gut, defused, gefused. Jeder Defuse Kit. Diesmal war ich so schwach. Du warst so spät dran jetzt, gell? Weil ich gedacht hab, der Lilane läuft auf, aber der is ewig am Spawn da gestanden, da bin ich nochmal umgedreht. Das war sehr gut. Hilf mir, hilf mir, hilf du mir. Ja, weil der pusht und dann bist du weggegangen und hat er mich zusammengeballert. Stimmt, ja, weil ich keine Munition mehr gehabt hab. Ja. Und ich hab mir gedacht, diesmal wechsle ich nicht die. Ja, was macht denn jetzt der Lilane? Ja. Einer is Upper Mid. Der is wieder weggehupft. B is Smoke. Long sauber. Und Flash, na, nochmal Smoke. Outside Long is a Dinger, AWP. Gut, da geh ich net hin. Hat wer Mitte vor euch? Ich schau nochmal Mitte. Kurz und Lower vielleicht. Ich geh Mitte wieder. Nein, ich geh Mitte, passt schon, passt schon. Oh, der is, der is. Einer Mitte raus, einer Mitte raus. Okay. Einer Long. Was hast du jetzt gemacht? Was hast du jetzt gemacht? Der war schön, der war einfach so schön. Jetzt heult er gleich. 12:1, das merk ich mir. Vielleicht hat's ja nur bei mir jetzt so brutal ausgeschaut, aber der war abartig schön. Den muss ich mir später mal anschauen, ob der wirklich so geil war, wie er ausgeschaut hat. Puh. Ja, irgendwie is das ein bissel fad. Alter, sei froh, dass es so gut läuft. Ich überleg mir grad echt, ob ich das hochladen soll, weil da is ja keine Action geboten. Thanks. Die einzige Action, die in dem Spiel is, is, dass der Waschbär wieder sein Rum-Cava sauft. Boah! Boah! Was zum Lang. Ah, hast du den gesehen? Ja, hab ich drauf. Bombe down is Long. Long Flash. Ja, Long kemmen's wieder. Mit einer Autosnipe, mit einer AWP da reinschauen und von unten. Ich war geflasht und du bist mir im Weg gestanden. Und der hat jetzt Auto. Geil. Haben's Bombe, pass auf, Presto, kommen zu dir. Schön. Nochmal einer, komm, auf geht's. Der hat Autosniper. Ja. Nein! Wieder die finalisiert. Das hab ich jetzt verschlafen, ohne Schmarrn. Kann der sich Autosniper leisten? Ja, oder von dir. He's got bomb, purple. Maybe goes B. Watch mid. Wahrscheinlich geht jetzt kurz. Dann verflucht er die. Sagt's ihm mal, dass er die Autosniper hat. Ja, der Autosniper. Schau dir den an, wie der Sneaky Peaky like da reingeht. B, B. Die haben schon keinen Bock mehr, der Wild Wolf, der. Then it's A, my friend. Na, der is jetzt nicht echt auf Ding gewesen, oder? Auf B und hat gemeint, der is wirklich da. Oh. Naja. GH. Gute Hälften. Oh, 18:1:5, 19:4. So, was machen wir? Ich kauf mir erstmal P50, a Smoke und a Flash. Du lässt das ganz schön krachen. Können wir machen, was wir wollen. Ja. Auf B. Let's go B. B, echt? Alle. Gut. Auf eure Verantwortung. Ja, der Purple is wieder AFK mit der Bombe, oder was? Ja, es bringt viel mit dem Rushen. Ohne Bombe. Ich bin der Erste, brauchst nicht schwitzen, ich rush voll durch. Naja, schaut gut aus. Oh, Window, Window. Window is raus. Smoke, ich smoke doors. Alter, Alter, Alter. Oh. Ich hab Tunnels. Gut. Tunnels, einer drin. Ich hab Window. Rechte Seiten Tunnels bei der Kisten. Tunnels down. Einer nur Double Doors drin, der letzte. Ja, den hätten wir messern sollen. Messern. Jetzt wird er ganz schön übermächtig, der Kiste da. Jetzt dreht er auf. Was, ich hab nur zwei erschossen. Das ja, ja. Ist nicht so prickelnd. Ich hab nur einen Assist gehabt. Ach so. Gehen wir long, oder? Jo. Smoke long durch. Ich mach P90 Rush. Flash. Oh nein, ich spar immer. Wenn wir durchrushen, die haben eh nix. Achtung, ja, nochmal ein Flash. Zack, oh, fuck, nochmal eine. Schön. Einer ist im Pit drin. Einer long, einer Pit. Pit ist down. Long. Gut, dann long noch. Long ist down. One Spot. Alter, ich hab einen Headshot kassiert. Ist der One Spot hie? Nein. Oder? Ja, da. Ja, der Waschbär schießt einmal Safety first. Ich glaub, long kommt er. Ich hab nur 5 HP. Oh, Kurzcamper. Mit der Pumpe. Schön. Oder mit Victor, mit der Pumpe. Was kauf ich, Mann? Was Schönes. Kauf mal. Autosniper oder so. Ah, nein. Ich kauf mal Scout. Oh, gönn dir. Ja, Bomben, wo gehen wir lang? Aha, oder? One B, only one. Ja, dann gehen wir B. One. Dann gehen wir B. Hier nix mehr. Immer noch einer. Ah, zwei. Zwei, drei. Kurz. Wow, wow. Mist. Bin auf die falsche Tasten gekommen. Der campt immer nur auf kurz. Stairs ist er. Stairs. Außen sind zwei, outside Doubles. Rechts? Ja, nice. Dann geht los, geht los. Sorry, Kiste. Hier war's Kanonenfutter, pass auf, kommt einer. Boah! Bist du deppert. Hat's mich jetzt gerissen. Hat's mich gerissen. Oh, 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 oh. Das ist auf YouTube drauf, Alter. Bist du gelähmt? Ja, machen wir Eco. Machen wir einen Eco-Rush. Das war ein bissel zu spät, hey. Ich mein, von ihm unten kann ich's ja nur verstehen, dass er nicht so trifft, weil es echt nicht so leicht ist, aber der oben. Wo gehen wir hin? Keine Ahnung, machen wir Slowplay? Na, Slowplay mit. Nein, nein, machen wir Leon. Wir machen Full Rush. Okay. Full Rush Mitte durch, an CT Spawn hier und da warten wir dann. Ja, einer ist genau. Kurz, einer ist kurz links. Der ist kurz, der ist. Okay. Schön. Hat der was gehabt? Ja. Ja, dann zerreiß aber auch was. Oh. Na, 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 jetzt wieder die Bombe. Einer ist on spot. Us, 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 us. Einer Ramp, Ramp, Ramp. Ja. Achso, ich bin allein. Cool. Gefällt mir. Big like. Geh weiter rechts, geh weiter rechts, weil dann bist du wieder. Wow. Drecksau. Ich sieh nix, bin blind. Wow. Oh, shit. Sorry. Sehr schön. 15:4, ich hab echt Angst grad. Ja. Sei ganz ruhig. Können wir runterkaufen? Nein. Ein ganz verdammtes Spiel. Machen wir nur, machen wir Eco. Okay. Seid ihr ganz schön fad. Ja, ich brauch nicht. Yes. Gehen wir B, oder? One Deagle ist. Rush mal B. Zu viel Deagle. Jetzt drehen sie noch auf zum Schluss. Ja, was ist denn das für ein B-Rush? Ja, ich war auf Lower. Wow. Oh, kurz. Kurz einer. Nein! Ich hab ihn da getroffen. Ist an der Xbox an der Ecke. Kurz. Ah, shit. So, jetzt sind wir zwei Lower. Oh, Lower! Ja, tolles 97 hat er, 97. 3 HP hat er noch. Jetzt hab ich ein Messer. Genau. Oh. Schad. Haben die den Sound von der Deagle auch geändert? Ui. Aber, oh. Schad. Hey, was sollen wir machen? Ja, wie wär's mit Treffen? Kaufen wir wieder? Was sollen wir machen? Ja. Also ich hab mir jetzt auch wen auslassen. Mal long, ja? Ja. Ja. Ja, was geht ab? Oh, wer hört sich gut an? Macht einer vielleicht runter? Für den Corner? Einer B, einer Mitte. Ah, die beim Film sind, dass die nicht passt. Vielleicht pusht einer mitten, passt auf, Jungs. Oh, sorry, Waschbär. Jetzt haben wir einen Waschbär voll auflaufen lassen, tut mir leid. Wieso is er auspusht, oder? Ja, freilich, und dann haben sie, da habt ihr euch zurückgezogen. So viel geschmissen, dann hab ich natürlich nicht mehr mit ihm weitergelaufen. Aber einen hab ich, glaub ich, getroffen von den zwei. Ich hab irgendwie Angst, dass was T-Spawn kommt. Ich hab's Warte, ich smoke für kurz. Schaut wer long eigentlich? Fuck, Alter, die passt nicht. Ach, Lower hockt da einer drin. Auf der Lower, auf der Mauer hockt der kleine CT. Man kann noch mal. Ja, was machen wir jetzt? Oh, man kann noch. Mist! Der war T-Spawn, glaub ich. Ich weiß nicht woher, ich glaub T-Spawn bin ich gekillt worden. Also, ich glaub, ich muss da nochmal was klarstellen, Jungs. Die Aufnahme muss nicht so lang werden. Oh. Der war am T-Spawn, oder? Ja. Der hat mich runtergesnitcht. Schön. Also nochmal, die Aufnahme muss nicht so lang werden, ihr kennt's ja gern. Machen wir einen Long Rush. Echt, oder? Mal nicht kurz gehen, meinst? Nein, ich schmeiß Smoke für long für die AWP und dann pushen wir durch. Ja, pushen wir wieder durch, wir lassen den Waschbär auflaufen. Okay, Waschbär, wart noch, wart noch. Er schmeißt. Quatsch. Auf die sollte man warten, wurscht durch. Hui. Boah, der ist halt Eagle-Experte und Meister der Pistole, hab ich als Errungenschaft gekriegt. Einer ist noch hinter der Smoke. Der ist down. Hinter uns genau. Vielleicht. Wo ist der? Rechts von der Smoke. Ach komm, der ist Ramp, der geht auf für T-Spawn, einer steht in der Smoke. Jetzt ist er am Spot oben. Boah! Hier steh ich ab hinten. Wo ist er? Jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Oh, schade. Ja, aber der ist stark. Ich hab Angst, dass die von hinten kommen. Ja, was machen wir? Magst du rotaten, oder? Ja, weiß ich nicht, die passen uns doch hinten jetzt auch ab, oder? Ja, jetzt wart schnell, jetzt sollen wir aufhacken. Gut. Darfst aber schnell bleiben. Wieso 40 Sekunden? Ist doch easy. Gehen wir auf kurz? Oh ja. Da unten Mitte ist er gestanden. Da links steht er. Ja, wurscht, da ist er, das ist er. Oh, pass auf, kurz, da hockt er. Hinten an der Kiste vorn. Am Eck, hinter die Kerb, links ein bissel, ja genau, da. Ja, da war er zuerst. Vielleicht hinter die Fassel jetzt. Nix. Sneaky, sneaky. Oh! So, jetzt kaufen wir uns, oder jetzt geben wir langsam wieder Gas. Ja, das war mal schön, weil sieben Runden. Ja, ich hab a AWP. Rest, du hast Bomben. Ja, das jetzt nimmer. Jetzt nimmer. Ich verlass mich ganz auf euch, Boys. Einer B, zwei B. Zwei B. Pass auf, da kann noch AWP Mitte kommen. Trau ich dem zu. Schön, Kiste. Da ist nur einer auf B gegangen, glaub ich. Ja. Jetzt sin's widder zwo. Hey, die Bombe liegt ja am Spawn. Also ich bin in Lower. Einer is außen, einer is außen. Nur mit der AWP. Wo? Mitte. Double Doors. Nein, Mitte. Down. Schön. Kurz is frei. Also sieh ich nix von da. Long. Kurz is aber Smoke. Ich glaub, dass Long was kommt. Gesundheit. Gesundheit. Oh fuck. So, gehen wir auf B, oder? Was is auf A is los? Ja, A is da. Oh, Mitte is er. Uff, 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 uff. Jungs, könnt ihr mir helfen vielleicht? Ja, ich geh mal auf A, oder? Nein, auf B. Auf A is auch, aber. Box is er. Xbox. Big Box, oder was? Big Box, ja. Plattform vielleicht. Schön. Ich leg schnell Bombe. Hoppa. Oh, Doors, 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 Doors. Schön. GG. My friends. Jawohl. Sehr schön. Hose A20 Sandmesh. Gefällt mir gar nicht. Ja gut, liebe Leit, das war's auch schon wieder mit der grübigen Runden Counter-Strike GO mit die üblichen Verdächtigen. Ich hoff, es hat euch gefallen. Liken, teilen, abonnieren, alles was geht. Habedere, bis zum nächsten Mal. Euer Mister Reaper.